Gebet am Freitag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklammer des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Gebet am Freitag. Heute ist der heilige Freitag und der heilige Bettag. Da Jesus Christus seine Mathe trug. Da Jesus Christus an die Säule gebunden. Da bluteten ihm seine heilige fünf Wunden. Von den kleinen und der großen Wunden er gepeinigt und verstoßen. Maria, seine liebste Mutter, stand auch dabei. Ach, Sohn, liebster Sohn mein, wie könnte deine Marte uns erhaben sein? Ach, Mutter, wie sind deine Worte so wahr und so klar? Wenn ich nur einen Menschen hätte, der mir dieses Gebet jeden Freitag dreimal bete. Ich will ihn belohnen mit der himmlischen Krone. Will ihm geben aus dem Pfägtfeuer drei Seelen. Heute ist der heilige Freitag und der heilige Bettag. Da Jesus Christus seine Mathe trug. Da Jesus Christus an die Säule gebunden. Da bluteten ihm seine heilige fünf Wunden. Von den kleinen und der großen Wunden er gepeinigt und verstoßen. Maria, seine liebste Mutter, stand auch dabei. Heute ist der heilige Freitag und der heilige Bettag. Da Jesus Christus seine Mathe trug. Da Jesus Christus an die Säule gebunden. Da bluteten ihm seine heilige fünf Wunden. Von den kleinen und der großen Wunden er gepeinigt und verstoßen. Maria, seine liebste Mutter, stand auch dabei. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria, mit dem Kind erlieb. Und zu allen deinen Segen gib. Nichts faites Gott. Darik colocar den Weg. Vor. Wahre. Mehr auchisike Ma. Er. Metz. Vielen Dank.